Hallo und willkommen zurück. Weitere Folge Subsistence. Ja, ich versuche mich mal hier an einem Wolf. Scheint geklappt zu haben, 7 Schuss verbraucht, ist ein bisschen viel. Aber schlitzen wir auf das Vieh. Es gibt mir ein bisschen Stoff, Fett und Fleisch. Ja. Hätte ruhig ein bisschen mehr sein können. Vielleicht ist wenigstens in der Kiste was drin. Die wollte ich ja unbedingt aufmachen. Ist auch sehr minimal. Hat sich jetzt nicht wirklich gelohnt. Also, dass ich jetzt eine blutige Hand habe. Naja. Ja, was ist passiert seit dem letzten? Ich habe 2 Fensterwände, 3 Fensterwände gebaut. Ich habe eine Tür eingebaut. Somit sollte eigentlich von dieser Seite her niemand reinkommen können. Fett, das kann ich dann im Ofen einschmelzen. Stoff ist ja nicht schlecht. Schnell schauen. Was wollte ich denn bauen? Es gab hier diesen... Au, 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 dieser Holzofen. Ach, den kann ich bauen. Schaut hier mal auf. Der Holzofen. Wie viel habe ich? 16. Der braucht 18. Ja, das ist wieder toll. Dann kann ich nämlich längere Touren machen. Okay, erstmal das Steak auf dem Grill. Bisschen was zu trinken, bisschen Algen. Kann ich das Wasser gleich aufkochen? Ach, einen Bogen habe ich mir noch gemacht. Wobei, ich habe nur einen Pfeil. Ich denke, das war jetzt nicht so die klügste Entscheidung, die ich je gefällt habe. So, dann wieder mal ein bisschen Einzelteile machen. So, was macht mein Steak? Ein bisschen gekocht, braucht noch ein bisschen mehr. Ist noch ein bisschen gar blutig. Komm schon. Koch fertig, sonst wird das eine Schuhsohle. Jetzt ist es fertig, plus 29. Njam, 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 njam. Lecker Steak. Gut, dann mache ich hier mein Türchen Richtung vom, was ist das, ein Meer dort unten? Oder ein sehr großer See? Na, Meer wahrscheinlich hier nicht. Ich sag mal ein großer See. Was hab ich denn hier? Nix. Ein Blaubeerchen. Was wird denn meine Hühner freuen? Ab hier ist das Eisen, bitte. Könnte Eisen sein. Ist Eisen. Jawohl. Oh, gleich noch eine Munitionskiste. Hey, ich habe schon 2 Pfeile. Hier ist wieder irgendwas Erziges. Das ist, ich glaub, dieses Potassium oder wie das hieß. Potassium. Was ist denn Potassium? Muss ich mal googeln, ob es das überhaupt gibt. Dann der dicke Baum. Mit einer Made. Dankeschön. Ah, das ist ein blöder Wolf. Ah, der ist ein bisschen verdammt nah. Nee, das wird nichts. Ja, dort steht er. Blödes Vieh. Ach, gehe ich hier mal ein bisschen schwimmen. Eine Alge. Jetzt noch eine. Hat's eigentlich. Ja, ist nicht sehr effizient hier mit Algen tauchen, finde ich. Das ist ziemlich große Fläche, da muss man lange schwimmen. Ja, da hat es jetzt wirklich überhaupt nichts. Ich umschwimme mal den Wolf. Vielleicht. Vielleicht ist er auch hier hingegangen. Oh, ich sollte mal Wasser. Ja, Wasser holen. Luft holen, meine ich. Sieht das wie ein Smile? Ein Gesicht irgendwie. Oder bin ich besoffen? Man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Egal. Raus aus dem Wasser. Ein bisschen Metall. Wo ist der Wolf? Nicht mehr hier. Aber ist da drüben. Die Kiste ist noch hier, aber der Wolf nicht. Wahrscheinlich springt er mich jetzt gleich an. Ne. Die spawnt vermutlich. Dann einmal Strand entlang. Das Schöne ist, hier sieht man natürlich die Pflanzen sehr schön. Und die Kisten natürlich auch. So, oh. Einpacken muss ich schon noch. Dort ist ein Wolf. Lassen wir lieber sein. Dann mal Richtung dicker Baum auf dem Hügel. Dort oben hätte es noch Kupfer, aber ist mir ein bisschen zu nahe am Wolf. Das ist nichts. Und da kommt sie, die Made. Also, wir haben hier einen Bären, einen Wolf. Sollte aber den Baum machen können und die Truhe hoffentlich auch. Dann auf zur Truhe. Was macht der Wolf? Der Wolf dort rum. Alles gut. Zack. Noch ein bisschen Medizinkräutchen, noch ein dicker Baum. Aber eben, es sind eigentlich jeden Tag läuft man so ein bisschen dieselben Runden, um Kisten zu looten, Pflanzen zu sammeln. Klar, okay, ich meine, die spawnen immer zufällig und an verschiedenen Orten, aber reicht das wirklich für eine dauerhafte Motivation? Gut, okay, aus dem Basisbau zieht man jetzt doch auch noch ein bisschen was raus. Da habe ich ja bis jetzt noch nicht so viel gesehen. Oh, eine Top Secret Box. Waffenteile. Ja. Ja, ich würde sagen, ist ganz ordentlich, was da drin war. Jetzt habe ich natürlich keinen Dietrich mehr. Ich brauche einen neuen Dietrich. Das ist ein bisschen das Problem bei diesem Crafting-System. Die Energie ist einfach immer knapp. Ich könnte natürlich einen Generator bauen. Nur der braucht Treibstoff. Ist jetzt auch nicht so, dass der gratis läuft. Ja, und bitte ändert was bei diesem Einlagen. Das ist echt nervig so. Oh cool, da waren Eisenfragmente drin. Das sollte mir jetzt... Ah, ich habe noch zu wenig. Zu wenig Energie, da haben wir es wieder. 305, ja, das dauert noch ein bisschen. Ich dachte, ich hätte hier oben noch eine Kiste gesehen, ja. Holen wir uns natürlich. Okay. Dann stelle ich mal ein bisschen Zwischenprodukte her. Weil die Nacht naht, dann kann ich noch meine Basis etwas weiterentwickeln. Ein Apfel. Ja, Holz kann man immer brauchen. Große Sprünge kann ich jetzt eh nicht mehr machen bis zur Nacht. Ich denke, ich mache hier... Da, nee, das ist ein blöder Wolf. Dann halt hier hinten rum. Das ist mir zu neu. Hier noch Metall, das dürfte Zink sein. Was brauche ich denn? 1, 2, 3, 4, 6 Wände ohne irgendwas. Wand 1, 2, 3, 4. Das war's dann schon. Ja, dann schlage ich jetzt hier noch ein bisschen Bäumchen. Und ein Baum, das ist ein bisschen größer. Ja, jetzt muss ich mir überlegen, entweder ich spare mir jetzt den Holzofen, da habe ich hier alles, also baue ich den oder den Dietrich. Ne, ich denke, der Dietrich ist wichtiger. Und dann muss der Ofen halt warten, bis die Energie wieder aufgeladen hat. So. Es wird dunkel. Ab ins gute alte Häuschen. So, dann baue ich hier mal die Wände in die Richtung, wo ich eh nicht fischen werde. Zack. Und zack. So, noch drei. So viel habe ich nicht. Dann fehlen noch zwei. Sehr schön. Energie. Also ich könnte den Ofen könnte ich noch nicht bauen, aber bald. Nee, als erst Dietrich. Und Feuer habe ich ja. Brauche ich noch ein paar Planken, die wären hier. Ja, dann ist wohl mal wieder Fischen angesagt. Ihr kennt es ja schon. Raus damit. Ach, und ich habe das Bier vergessen. Naja. Gibt es irgendeinen Fischsong? Was sieht denn sonst so aus? Was ist gut? Ja, ich kann. Ja. Ich dachte schon, hätte was angebissen. Es hat was angebissen. Ui. So, ein schöner, fetter, großer Fisch, bitteschön. Sieht, glaube ich, nicht schlecht aus. Ja, so würde ich sagen. Genau so. Einmal filetieren, einmal kochen. Das reicht dann schon. Wunderbar, muss ich nicht noch weitere Fische machen. Ich muss mal gucken, Gegengift. Habe ich eigentlich alles bis auf die Niere. Ja, sehr schön. Noch schnell hier die Wasser-Action. Ja, gut genährt sind wir auf jeden Fall. Sehr schön. Stack voll. Ach, ich denke, ich werde hier noch ein Fischchen holen. Ich habe eh nichts Besseres zu tun. Habe ich da noch was für den kleinen Hunger? 8 Grad beim Feuer. Ein Feuer macht 10 Grad, das heißt, es wäre jetzt minus 2, krass. Ich frage mich, ob es wärmer wird, wenn ich die Hütte komplett eingeschaltet habe. Okay, ich habe natürlich noch Fenster, die müssen vermutlich auch noch. Na. Ja, gibt noch einiges Arbeit, um die Basis zu bauen. Ich meine, das ist kurz-, mittelfristig sicher ein guter Motivator, um das Spiel zu spielen. Tja, wie es dann noch weitergeht, ist mir echt ein Rätsel. Vielleicht noch Fenster, was habe ich mir gedacht? Hier ist ja, ich gehe davon aus, wenn ich angegriffen werde, dann hier über diesen Steg, deshalb habe ich hier die zwei Fenster zum Rausbauen. Hier brauche ich nicht wirklich was, hier drüben habe ich einfach noch der Ästhetik halber eins. Also rein von der Verteidigung her würde das bestimmt reichen, nur Richtung Ausgang. Apple. So, ich brate mir noch das Fischchen fertig und dann würde ich sagen, haben wir es mal wieder geschafft. Jawohl, da wären wir. Ende der Folge. Ich hoffe, es macht euch Spaß, dieses Spiel mir zuzuschauen, wie ich hier versuche zu überleben. Ja, nächste Folge kommt dann schon bald, denke ich. Bis dahin. Tschüss.